Wir starten. Lukas hat gestern vor Sonntag eine WG-Party gebashed. War geil. Ja, das ist egal. Für Köln, wir sind ready. Köln, wir sind ready. Wir zeigen. Wir sind da. Wir sind am Start. Köln, Arena in der Wassermannhalle. Wir haben Fotos bearbeitet über Jörg. Hier ist Jörg Stinger, Frau Studi Leitzig. Alles fertig. Jetzt ist ein ganz krasser Effekt gekommen. Ja, super krass. Dankeschön, dankeschön. Das war's. Schönen guten Morgen. Es war ein wunderbarer Abend. Gestern. Das ist lustig, weil der Sand will gehen. Ja, auf, scheiß. Danke. Tschüss. Auf Köln. Auf Köln. Also, wir schauen mal wegen Lichtbahnen. Wir haben jetzt noch Seide geholt, weil wir unsere letzte Seide verloren haben. Die haben wir einmal wieder gefunden. Und jetzt machen wir die Traverse. Das Wetter ist Horror. Es ist so frech. Total kalt. Die Sonne kommt manchmal raus, es ist gewittert. Ich hoffe, dass es klappt. Köln ist echt so eine Herzenssache. Ich hoffe, dass es klappt. Und meine Eltern kommen auch noch. Und ich hoffe, dass es klappt. Ja. So. Alle sitzen auf den blauen Sitzen. Mal gucken, ob der Regen runterkommt. Schauen wir mal. Mal gucken, wer ist schon da. Ich würde sagen, grau mit Wolken. Schauer Einzelplan bitte. Und äh, Sonnenschein auf der Bühne. Wir haben gerade ein riesen Problem festgestellt. Max war eigentlich gebucht für heute, aber der spielt falsch rum. Wir haben alles wieder abgebaut jetzt. Nee, ey, lass das lassen. Das ist zu krass. Das können wir nicht machen. Und ich fände es aber auch scheiße. Das hättest du eigentlich gleich sagen können. Was soll ich denn sagen? Es ist alles wunderbar. Es regnet zwar im Moment, aber es ist immer noch drei Millionen Arbeitslose, Alter. Es ist gut hier. Läuft. Wetter, naja. Aber ansonsten ist es gut. Läuft. Nein. Kacapuppli. Äh, jedenfalls. Genau. Äh, ich bin ein bisschen geredert, weil es draußen saukalt ist und hier drinnen sauheiß. So? Ja, schon, ja. Achso, okay. Will ich ja so. Dann hättest du dir schon sagen. Und ähm, da dementsprechend, ähm, will ich worum es losgeht und das Adrenalin in meinen Kopf pumpt. Wie geht es dir? Das, ja, mein, äh, Adel-Lavin-Spiegel. Adel-Lavin. Mein Adel-Tavile-Spiegel ist, äh, sehr hoch. Okay. Die Energy auch. Äh, also von mir, ihr könnt jetzt auch schon. Ja? Ja. Was machen? Was sind wir dran? Äh, äh, in vier Minuten oder so? Du bist besser als gut. Energie oder so? Du bist besser als gut. Du bist die Perfektion. Du bist die Perfektion. Du bist Perfekt. Atem los. Atem los. Atem los. In den heiligen Kreis. Max, schön dich mal dabei zu sein. Willkommen, Max. Ja. Also, Leute. Lasst uns keinen Tag haben. Äh, das letzte Openair mit Jochen, das letzte Openair mit Fabio. Ne, Fabio ist noch mal dabei. Aber mit Jakob, mit Max erstmal. Ja, ja. Ganz viel Spaß, Leute. Let's go, Digger! Ja, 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 ja. Ja, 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 ja Lehrt uns vergeben von menschlichen Fehlern Von Deli bis Selma Von Mutter Teresa bis Nelson Mandela Jedem von uns zerreißt es das Herz Ein Mensch steigt um Hilfe und keiner wird ab In jedem von uns steckt doch viel mehr In jedem von uns schlägt doch ein Herz Liebe, Vernunft zerschlägt jedes Schwert Jeder von uns trägt doch ein Herz In jedem von uns steckt viel mehr Ich darf's nicht lange machen, aber eine noch mal mit euch Hier gibt's den Zahn wow, wow wow wow, wow Können wir feiern auch, auf heutigen Tag Können wir feiern auch, wir hatten jede Menge Spaß Du und du, ihr seid wie ich nicht cool Darum feiern wir. Von heute bis ins Club. Können wir feiern uns. Ab heute jeden Tag. Komm wir feiern uns. Ab heute jeden Tag. Komm wir feiern uns. Dunkle Zeiten abgehakt. Jetzt und hier. Bleiben wir fest von dir. Komm wir feiern uns. Mit jedem Wimpernschlag. Komm wir feiern unsere Fäder. Hey meine Lieben. Das war's für heute. Wir sind im Hotel. Es ist 1.15 Uhr. Morgen geht's wieder in alle Richtungen. Leipzig, Hamburg und Berlin. Wir sind fertig. Aber es war sehr cool heute. Köln hier war der Wahnsinn. Danke für die Zugabe Schreie. Danke für das wirklich Genosse der Zeit. Schöne Wetter. Und wir sehen uns. Zwischendurch der Bang Man Club noch zu Ende. Ahnung. Geben Penn. Dein Gezwungenhausen. Peace. Bis wir in die Gerode. Ciao. Und die sind ganz bestimmt nicht wir. Belassen wir's dabei. Es wird schon funktionieren. Komm wir feiern uns. Ab heute jeden Tag. Komm wir feiern uns. Dunkle Zeiten abgehakt. Jetzt und hier. Bleib ein Bild weg von dir. Komm wir feiern uns. Mit jedem Wimpernschlag. Komm wir feiern unsere Fäder. Du und ich und einfach jeder. Komm wir nutzen diese Zeit. mach im Leben weg von dir vor.